Guten Tag, willkommen in diesem Kurs. Also Sie möchten in Frankreich arbeiten, Sie leben schon vielleicht in Frankreich und Sie möchten Ihre individuellen Interessen oder Ihre beruflichen Kompetenzen erfassen, um zu wissen, wie Sie sich in Frankreich orientieren können auf dem Arbeitsmarkt. Das ist wichtig, also Ihre aktuellen Kompetenzen zusammenzufassen, und dafür gibt es ein Instrument in Frankreich, das ist eine Art Bilanzierung Ihrer Kompetenzen, das ist die sogenannte Bilan de Compétences. Also wie können Sie Ihre persönlichen Interessen, Ihre beruflichen aktuellen Kompetenzen reflektieren, um Ihre Laufbahn besser planen zu können in Frankreich und dann sich zu orientieren, auf welchem Job können Sie sich orientieren, auf welche Sektoren. Also seit 1985 gibt es in Frankreich ein spezielles Instrument, das ist nicht so vergleichbar mit diesem Instrument in Deutschland, das ist die Bilanzierung, le Bilan de Compétences. Und in Frankreich gibt es, man schätzt, über 700 Weiterbildungszentren, spezielle Einrichtungen, die diese Bilanzierung durchführen mit Ihnen. Das sind meistens gemeinnützige Vereine, das können auch private Institutionen sein oder öffentliche Einrichtungen. Das ist sehr unterschiedlich, wie man diese Bilan de Compétences durchführen kann. Wer nimmt die Initiative, die Bilan de Compétences zu machen? Also das kann von Ihrem Arbeitgeber initiiert werden. Sie können auch selber die Initiative nehmen, die Bilan de Compétences zu machen in Frankreich. Also das größte Problem für Sie, das wird, für welche Einrichtungen kann man sich entscheiden, weil es gibt wirklich über 700 in jeder Region, und wie kann man eine Auswahl treffen? Also mein erster Ratschlag, mein erster Tipp, das ist, sich zu entscheiden für eine zertifizierte Einrichtung. Also in Deutschland zertifiziert man alles, und Sie müssen auch die gleiche Auswahl treffen in Frankreich. Sie müssen sich für ein zertifiziertes Zentrum entscheiden, weil es ist wichtig für die Finanzierung. In Frankreich gibt es der OPACIF, das ist der Organisme paritaire pour collecteur agréé pour le droit individuel de formation. Und wenn Ihre Einrichtungszentrum, Ihr Bildungszentrum anerkannt ist von der OPACIF, dann wird Ihre Bilan de Compétences, Ihre Bilanzierung finanziert. Also das ist sehr wichtig, darauf zu achten. Also wie wird das meistens finanziert? Man achtet schon darauf, dass die Mitarbeiter, dass die Berater, die diese Einrichtungen, die arbeiten für dieses Einrichtungszentrum, qualifiziert sind, schon auf verschiedene Ebenen arbeiten können. Das Standort ist auch wichtig, die müssen auch Qualitätsprüfungen durchführen. Ihre Bilanzierung muss dokumentiert werden und nachgearbeitet werden. Und das sind die Qualitätskriterien für die Anerkennung dieser Einrichtungszentrum. Also wichtig, ein anerkanntes Einrichtungszentrum auszuwählen. Zweiter Punkt, also mein zweiter Tipp, das ist, einen passenden Berater zu finden. Die Chemie muss auch passen mit Ihrem Berater. Also das ist wichtig, ihn vielleicht persönlich zu treffen. Sie müssen mit ihm ein Vertrauen aufbauen, auch um Ihre persönlichen Interessen und Ihre aktuellen Kompetenzen zu erfassen. Sie müssen mit der Methoden, die angewendet wird, auch einverstanden sein. Es gibt viele passende Kriterien, um diese Berater auszuwählen. Also ich würde Ihnen zum Beispiel empfehlen, als Seite, um regional oder in Paris ein Einrichtungszentrum auszuwählen. Es gibt eine passende Seite, das man benutzen kann. Das ist ici-formation.fr, und auf dieser Seite Sie werden zum Beispiel ein passendes Einrichtungszentrum in Ihrer Region oder im Großraum Paris finden können. Also wie gesagt, Vertrauen ist sehr wichtig mit Ihrem Berater, und Sie müssen sich mit Ihrem Bauchgefühl verlassen, um mit diesem Berater zusammenzuarbeiten. Also ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit, und ich hoffe, dass Sie damit einen Fuß in Frankreich fassen werden.